Manchmal brauchen auch Eltern Nachhilfe. Zum Beispiel? Wenn es um Gefühle geht. Kinder haben halt starke Gefühle. Und sie haben überhaupt kein Problem damit, sie einfach mal rauszulassen. Eltern schon! Ist vielleicht auch besser so. Oder? Eltern haben viele Fragen, auch wenn es um Gefühle geht. Ja, zum Beispiel. Wofür sind Gefühle überhaupt da? Und wie gehe ich gut mit den Gefühlen meiner Kinder um? Und warum haben Kinder überhaupt so viele intensive Gefühle? Und wie gehe ich als Mutter oder Vater gut mit meinen Gefühlen um? Ja, und ist es gut, wenn Kinder Gefühle einfach rauslassen? Und Eltern! Die kleine Gefühlskunde für Eltern hat Antworten. Zum Beispiel? Wofür sind Gefühle überhaupt da? Jedes Gefühl hat eine ganz wichtige Funktion. Daher brauchen wir Kinder auch all ihre Gefühle. Eltern übrigens auch. Aber blöde Gefühle sind doch doof, die mag doch keiner haben. Trotzdem sind sie wichtig. Kapier ich nicht. Darf ich vorstellen? Wut, Angst, Trauer, Freude, Scham. Die 5 Grundgefühle. Wir brauchen Wut, um gesunde Grenzen zu setzen, für uns einzustehen, Entscheidungen zu treffen und klar zu sein. Ja, aber was ist denn mit so einem Gefühl wie Angst? Genau, wir brauchen Angst, um mit Gefahren gut umzugehen, Neues auszuprobieren, Grenzen zu überwinden und kreativ zu sein. Okay, aber was ist denn zum Beispiel mit Trauer? Wir brauchen Trauer, um anzunehmen, was wir nicht ändern können, loszulassen, liebevoll zu sein und um zu verzeihen. Ja, aber Freude ist doch bestimmt auch ganz wichtig. Na klaro, wir brauchen Freude, um einander wertzuschätzen, das Leben zu feiern, zu strahlen und zu lieben. Ja, aber da war doch noch ein Gefühl. Aber... Ha, ich hab's! Wir brauchen die Scham, um über uns selbst nachzudenken. Uns selbst anzunehmen, wie wir sind. Zu lernen. Und sozial angemessenes Verhalten zu entwickeln. Doch die kleine Gefühlskunde für Eltern war es noch viel mehr. Hol sie dir! Damit die Freude nicht zu kurz kommt. Kleine Gefühlskunde für Eltern. Jetzt bestellen. Beim Buchhändler oder direkt vom Verlag. www.viviandittmar.net